Kurz nach der Geburt konnte man es besonders gut erkennen. Einer dieser Hundewelpen, die Anfang Oktober auf Sardinien auf die Welt kamen, hatte eine leicht grünliche Färbung. Landwirt Christian Malocci traute damals seinen Augen nicht, als einer seiner acht Farmhunde den Nachwuchs auf die Welt brachte. Aber der Name war schnell gefunden. Pistacchio, also Pistazie wurde das kleine Hündchen genannt. Dieser seltene Effekt passiert vermutlich, wenn Welpen mit hellem Fell im Mutterleib Kontakt mit dem grünen Pigment Biliverdien haben. Dieses Pigment sorgt zum Beispiel bei Blutergüssen für einen grünlichen Schimmer. Doch auch wenn die Färbung langsam rauswachsen wird, der Name Pistacchio, der wird bleiben.